أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Im Hinblick auf den Charakter des heiligen Propheten sallam, erwähnte ich vor 2 Freitagen sein brennendes Sehen nach dem Tawhid, also der Einheit Gottes. Dies war der Zweck, für dessen Erfüllung er entsandt wurde. Dieses Verlangen spiegelte sich nicht nur in seinen eigenen Worten und Taten wider, sondern er hauchte auch seinen Gefährten und Anhängern einen derartigen Geist ein, dass sie bereit waren, für den Tawhid jedes Opfer zu erbringen. Eine Opferbereitschaft, die beispielslos ist. Auch heute werde ich weiterhin über genau diesen Aspekt des Charakters des heiligen Propheten sprechen, wobei auch die Opfer einiger Gefährten Erwähnung finden wird. Es war das Resultat des praktischen Vorbilds, des tiefen Sehnens und des Gebets des heiligen Propheten, dass auch die Gefährten ein Niveau erreichten, auf dem sie zu jedem Opfer bereit waren. Die Härten, die der heilige Prophet für die Errichtung von Tawhid ertrug, werden in einer Überlieferung wie folgt beschrieben. Einst fragten die Götzendiener den heiligen Propheten sallam, sagst du diese und jene Dinge nicht über unsere Götzen? Er antwortete ja. Daraufhin umzingelten sie ihn. Zu jenem Zeitpunkt sagte jemand zu Hazrat Abu Bakr, schau nach deinem Freund. Hazrat Abu Bakr eilte hinaus und erreichte die heilige Moschee. Er fand den Gesandten Allahs in einem Zustand vor, in dem die Menschen ihn umringt hatten. Hazrat Abu Bakr rief, wehe euch! Dann zitierte er, wie es im heiligen Koran heißt, Ataktuluna rajulan an yakula Rabbi Allahu wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Wollt ihr einen Mann töten, nur weil er sagt, mein Herr ist Allah, obwohl er doch mit klaren Beweisen von eurem Herrn zu euch gekommen ist? Daraufhin ließen sie zwar vom heiligen Propheten ab, stützten sich dann aber auf Hazrat Abu Bakr und begannen ihn zu schlagen. Hazrat Asma, die Tochter von Hazrat Abu Bakr, berichtet, als er zu uns zurückkehrte und seine Haare berührte, fielen sie einfach aus. Man hatte ihn derart heftig an den Haaren gezogen, dass sie mitsamt den Wurzeln ausgerissen wurden. Während Hazrat Abu Bakr unablässig sprach, Tabarakta ya Zal Jalali wal Ikram, O du Herr der Majestät und der Ehre, du bist voller Segen. In einer weiteren Überlieferung heißt es,
dass die Leute so gewaltsam an den gesegneten Kopf und dem gesegneten Bart des heiligen Propheten zogen, dass ein Großteil seiner Haare ausfiel. Daraufhin stellte sich also Abu Bakr schützend vor ihm und rief: Ataktuluna Rajulan an yakura biallahu. Wollt ihr einen Mann töten, nur weil er sagt, mein Herr ist Allah? Also Abu Bakr weinte auch dabei. Daraufhin sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Abu Bakr, lass sie gewähren. Ich schwöre bei dem, in dessen Hand mein Leben liegt. Ich wurde zu ihnen gesandt, damit ich mich opfere. Daraufhin ließen sie von heiligen Propheten ab. Also das bedeutet, in dem Moment, als sie den heiligen Propheten grausam quälten und schlugen und Hazrat Abu Bakr dazwischen ging, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass er sie loslassen solle. Genauso gibt es einen Überlieferer, Haris bin Haris Ramdi. Als er sah, wie die Quraysh dem heiligen Propheten zusammen quälten und schlugen, fragte er seinen Vater, wer sind diese Menschen? Also es ist nicht nur ein Vorfall, sondern mehrere. Sie ähneln einander, wurden jedoch von verschiedenen Personen beobachtet und überliefert. Von manchen gibt es auch die Einzelheiten, von anderen weniger. Als er seinen Vater fragte, wer sind diese Menschen, die Unrecht verüben? Sein Vater antwortete, dass diese Leute sich um ihren Sabi versammelt hätten. Die Mekkaner nannten den heiligen Propheten und die Muslime spöttisch Sabi. Der Überlieferer berichtet weiter: Wir stiegen ebenfalls von unserem Reittier ab und sahen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Menschen zum Tawhid Allahs, also zur Einheit Gottes und zum Glauben an ihm einlud, während sie ihn ablehnten und ihm Leid zufügten. Während dies hielt bis zur Mittagszeit an, woraufhin die Leute sich von ihm abwandten. Die Erwähnung der Grausamkeiten, die ihm widerfuhren, finden sich in verschiedenen Geschichtsbüchern auch wieder. Unter Bezugsnahme darauf hat Hazrat Muslimot in seinem Buch Debaja Tafsirul Quran, also Einführung in den Heiligen Koran, geschrieben, dass der heilige Prophet einst durch ein Bazar ging, als eine Gruppe von mekkanischen Übeltätern ihn umzingelte. Den gesamten Weg überschlugen sie ihn auf den Nacken und riefen: Leute, das ist der Mann, der behauptet, ein Prophet zu sein. Aus den benachbarten Häusern warf man unaufhörlich Steine in sein Haus. Auch Unrat und stickende Abfälle wurden in sein Haus zugeworfen. Sogar in die Kochstellen schleuderte man Unrat, darunter Eingeweide von Ziegen und Kamelen. Wenn er betete, warf man Staub, Sand und Asche auf ihn. Die Situation wurde so unerträglich, dass er gezwungen war, Schutz unter einem aus dem Felsen ragenden Stein zu suchen, um dort sein Gebet zu verrichten. Doch tausende Segen, abertausende Segenswünsche seien auf den heiligen Propheten, denn jenes inbrünstige Verlangen zur Etablierung des Tawhid, das in seiner Brust wogte, ließ sich für einen Bruchteil in einer Sekunde nicht ab. Er trug all diese Qualen mit Herzensfreude und Vergnügen. Dennoch nahm seine Barmherzigkeit und Liebe zur Menschheit nicht im geringsten ab. Muslimot schreibt weiter, dass wenn wir die Begebenheiten aus dem Leben des heiligen Propheten betrachten, uns dieser Anspruch als eine unumstößliche Tatsache vor Augen geführt wird. Auf Schritt und Tritt begegnen uns Ereignisse, die von seiner enormen Liebe und Barmherzigkeit gegenüber der Menschheit zeugen. So musste er jahrelang grenzenlose Qualen durchleiden, nur um die Botschaft des einen Gottes zu übermitteln. Einmal warfen die Ungläubigen in der Kaaba ein Tuch um den Hals des heiligen Propheten und würgten ihn so stark, dass seine Augen rot anliefen und hervorquollen. Also Abu Bakr hörte dies und eilte sofort her. Als er den heiligen Propheten in solch einer Qual sah, kamen ihm Tränen in die Augen. Er stieß die Ungläubigen beiseite und rief:
Fürchtet Gott, wollt ihr einen Mann nur deshalb quälen, weil er sagt, dass Gott sein Herr ist? Ein anderes Mal stand der heilige Prophet in der heiligen Moschee und wandte sich mit folgenden Worten an die mekkanischen Götzendiener: Sprecht La ilaha illallah, es gibt keinen Gott außer Allah, dann werdet ihr erfolgreich sein, wenn ihr das sprecht. Bei diesen Worten stürzten sich die Quraysh auf ihn. Ein Mann kam laut schreiend herbei, um ihn anzugreifen. Daraufhin war Hadis bin Abi Hala der Erste, der dem heiligen Propheten zur Hilfe eilte. Er begann, also Hadis begann gegen diese Leute zu kämpfen und drängte sie vom heiligen Propheten zurück. Doch dann fielen sie alle über ihn und fügten ihm so viel Leid, dass Hadis schließlich den Märtyrertod starb. Als Strafe für sein Verbrechen, das Tawhid zu verkünden, hielten die mekkanischen Ungläubigen ihn und seine Familie 3 Jahre lang im Tal von Shabi Abi Talib gefangen. Es wurde ein vollständiger sozialer Boykott verhängt. Als diese Blockade schließlich endete, begann der heilige Prophet einerseits die Botschaft von Tawhid mit noch größerer Entschlossenheit und Ausdauer in ganz Mekka zu verbreiten, weitaus intensiver als zuvor. Andererseits nahm die Quraysh ihre grausamen Angriffe auf ihn wieder auf. Sehr bekannt ist auch seine Reise nach Taif. Ich habe das schon mehrfach erwähnt. Das Leid, das ihm dort widerfahren ist, wird auch in der Geschichte in verschiedenen Weisen wiedergeschildert. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dieses Ereignis wie folgt beschrieben. Als der Boykott von Shabi Abi Talib aufgehoben wurde und der heilige Prophet in seinen Bewegungen wieder eine gewisse Freiheit erlangte, beschloss er, nach Taif zu reisen und die Menschen dort zum Islam einzuladen. Das wurde auch schon zuvor erwähnt. Hier gibt es aber weitere Einzelheiten. Taif ist ein bekannter Ort, etwa 40 Meilen, also 64 Kilometer südöstlich von Mekka, und von dem Stamm der Banu Saqif bewohnt wurde. Lässt man die besondere spirituelle Bedeutung der Kaaba beiseite, war Taif Mekka ebenbürtig. Dort lebten sehr wohlhabende und einflussreiche Menschen. Selbst die Mekkaner erkannten die Bedeutung von Taif an, was im Heiligen Koran durch ihre eigenen Worte belegt wurden. Im Heiligen Koran heißt es: وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ الْعَظِيمِ. Sie sagen, warum ist dieser Koran nicht auf einen angesehenen Mann aus den beiden Städten, also Mekka oder Taif, herabgesandt worden? Kurzum, im Monat Schawal des 10. Jahres seiner Prophetenschaft reiste der heilige Prophet zusammen alleine nach Taif. Beziehungsweise gemäß einigen Überlieferungen war Zaid bin Harisa ebenfalls mit ihm. Nach seiner Ankunft blieb er 10 Tage dort und traf nacheinander zahlreiche Stammesführer der Stadt. Doch auch für diese Stadt war es, genau wie für Mekka, zum damaligen Zeitpunkt nicht bestimmt, den Islam anzunehmen. Sie alle lehnten ab und machten sich stattdessen über lustig. Schließlich suchte er Abd Jalal auf, den obersten Führer von Taif, und lud ihn zum Islam ein. Doch auch er lehnte strikt ab und sagte im spöttischen Ton: Wenn du die Wahrheit sprichst, bin ich nicht befugt, mit dir zu reden. Bist du jedoch ein Lügner, dann können wir weitersprechen. Es ist aber ohnehin zwecklos. Dies war seine Antwort auf den heiligen Propheten. Aus Sorge, die Worte des heiligen Propheten könnten die Jugend der Stadt beeinflussen, fügte er hinzu: Es wäre besser, wenn sie von hier verschwinden, denn hier ist niemand bereit, dir zuzuhören. Anschließend hetzte dieser Unglückselige die Taugenichts der Stadt auf ihn. Als der heilige Prophet die Stadt verließ, folgten ihm diese Leute lärmend und begannen ihn mit Steinen zu bewerfen, bis sein gesamter Körper blutüberströmt war.
Über eine Strecke von 3 Meilen verfolgten sie ihn, überschütteten ihn mit Schmähungen und ließen Steine auf ihn herabregnen. 3 Meilen von Taif entfernt befand sich ein Garten von Utbah bin Rabia, einem Anführer der Mekka. Dort suchte der Heilige für Zuflucht und die grausamen Verfolger kehrten erschöpft um. Im Schatten des Gartens betete er zu Allah mit den Worten: Allahumma ilayka ashku su'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani al-nasi ya arhamur rahimin anta rabbul mustazafin wa anta rabbi. Das bedeutet, o mein Herr, bei dir allein beklage ich meine Kraftlosigkeit, meine Hilflosigkeit und meine Geringfügigkeit vor den Menschen. O du barmherzigster aller Barmherzigen, du allein bist der Wächter und Beschützer der Schwachen und Hilflosen, und du bist mein Herr. Dann sagte er auch, und zwar heißt es, ich suche Zuflucht im Lichte deines Anlitzes, denn du allein bist es, der die Dunkelheiten vertreibt und den Menschen zum Erben der Wohltaten im Diesseits und Jenseits machst. Utbah und Sheba hielten sich zu dem Zeitpunkt in diesem Garten auf. Als sie ihn in dem Zustand sahen, bewogen sie, sei es aus fernem oder nahem Verwandtschaftsgefühl heraus oder aus nationalem Pflichtbewusstsein oder aus welchen Gründen auch immer, sie bewogen sich, ihren christlichen Sklaven namens Adas, ihm eine Schale mit Trauben zu bringen. Der Heilige Prophet nahm es an und sagte zu Adas: Woher stammst du und welcher Religion gehörst du an? Er sagte: Ich bin aus Denver und bin von der Religion her ein Christ. Der Heilige Prophet sagte: Ist es dasselbe Nineveh, in dem Yunus bin Matta, der geschaffene Diener Gottes, lebte? Adas sagte: Ja, aber woher wissen Sie über Yunus Bescheid? Er erwiderte: Er war mein Bruder, denn er war auch ein Prophet Allahs und auch ich bin ein Prophet Allahs. Daraufhin übermittelte er ihm die Botschaft des Islam, weil es ihn zutiefst berührte. In aufrichtiger Hingabe trat er vor und küsste die Hände des heiligen Propheten. Utbah und Sheba beobachteten diese Szene aus der Ferne. Als Adas zu ihnen zurückkehrte, fragten sie: Adas, was ist in dich gefahren, dass du die Hände dieses Mannes geküsst hast? Er wird doch deinen Glauben ruinieren, obwohl dein Glaube doch besser ist als seiner. Nachdem sich der heilige Prophet noch eine Weile in diesem Garten ausgeruht hatte, brach er auf und erreichte Nakhla, welches eine Tagesreise von Mekka entfernt liegt. Dort hielt er sich einige Tage auf und zog dann weiter zum Berg Hira. Da die Reise nach Taif offensichtlich gescheitert war, bestand die Befürchtung, dass die Mekkaner noch kühner werden könnten. Und die Befürchtung war, dass ihre Grausamkeiten sich verschärfen können. Aus diesem Grund sandte er jemanden so mit dem Adi mit der Botschaft: Ich möchte nach Mekka zurückkehren. Kannst du mir dabei Unterstützung gewähren? Mutim war ein überzeugter Ungläubiger, doch er besaß einen noblen Charakter. Eine solche Bitte in derartigen Umständen abzulehnen, widersprach der Natur der angesehenen Leute Arabiens. Daher rief er seine Söhne und Verwandten zusammen. Sie bewaffneten sich, stellten sich bei der Kaaba auf und ließen den heiligen Propheten ausrichten, dass er kommen könne. Der heilige Prophet betrat Mekka, vollzog das Tawaf, also die Umrundung der Kaaba, und begab sich dann mit Mutim und seinen Söhnen unter dem Schatten ihrer Schwerter zu seinem Haus. Unterwegs sah Abu Jahl Mutim in diesem Zustand und fragte verwundert: Amujirun Antarabe? Hast du Mohammed lediglich Schutz gewährt oder folgst du ihm nun? Mutim antwortete: Ich habe ihm lediglich Schutz gewährt. Ich bin nicht sein Gefolgsmann. Daraufhin sagte Abu Jahl: Dann ist es in Ordnung. Mutim verstarb im Zustand des Unglaubens. Er wies aber diese gute Tat. In einem Hadith wird überliefert, dass Aisha den heiligen Propheten einst fragte: Haben Sie jemals einen Tag erlebt, der noch schmerzhafter war als der Tag von Uhud? Der heilige Prophet sagte: Aisha, dein Volk hat mir große schmerzhafte Tage zugefügt. Dann sagte
Auf dem Rückweg von der Reise von Taif kam der Engel der Berge zu mir und sprach, Gott hat mich zu ihnen gesandt, damit ich, falls sie es befiehlen, diese beiden Berge, die sich rechts und links befinden, über diesen Menschen zusammenschlagen lasse, um sie völlig auszulöschen und sie damit zerstöre. Der Heilige Prophet sagte, nein, nein. Ich hoffe, dass Allah aus ihren Nachkommen Menschen hervorbringen wird, die den einen wahren Gott anbeten werden. Sein Mitgefühl behielt die Oberhand, gestützt auf die feste Gewissheit, dass eines Tages ihre Nachkommenschaft den Islam annehmen und fest die Einheit Gottes glauben würden. Zu den Härten, die er für das Tawhid ertrug, schreibt Hazrat Muslimud an einer Stelle, alle Qualen, die ihm von seinen Feinden zugefügt wurden, geschahen nur, weil er Tawhid verkündete. Man schlug ihn, hetzte Hunde und Jugendliche auf ihn. Als er einmal nach Taif ging, wurde er derart geschlagen, dass er von Kopf bis Fuß blutüberströmt war. Diese Details habe ich gerade erläutert. Oft stürzte er vor Schmerz zu Boden. Doch sobald er wieder aufstand, warfen sie erneut Steine nach ihm. Sogar in diesem Zustand kamen nur folgende Worte über seine Lippen. O Gott, vergib diesen Menschen, denn sie sind unwissend über die Wahrheit. Selbst inmitten dieser Zustand gab er die Verkündung von Tawhid niemals auf und sagte stets, egal was sie mir antun, ich werde die Verkündung von Tawhid niemals aufgeben. Als der Zeitpunkt seines Todes sich näherte, sagte er weiterhin, er sagte, nach mir sollt ihr nicht dem Schirk widerfahren. Also begeht nach mir kein Schirk. Also Muslim schreibt weiter, ich bin der Auffassung, dass Allah Tawhid schon bei der Geburt des heiligen Propheten bewies, indem er seinen Vater noch vor seiner Geburt abrief und seine Mutter kurz danach abrief. Dass seine Eltern starben, geschah im Grunde nach dem Willen Allahs, um einen Beweis für sein Tawhid zu liefern. Denn die extreme Hilflosigkeit seiner Kindheit ohne Vater und Mutter und sein schließlich glorreiches Ende sind selbst der größte Beweis für die absolute Einheit Gottes. Dies zeigt deutlich, dass Allah, dessen Tawhid er stets verkündete, derjenige war, der ihn von der Kindheit bis zum Ende bewahrte und beschützte. Es finden sich auch Überlieferungen über seine Predigten auf den arabischen Märkten, also Basaren. Es wird berichtet, dass der heilige Prophet in Mekka sowohl individuell als auch öffentlich predigte, um das Tawhid zu etablieren. Darüber hinaus pflegte er bestimmte Märkte der Araber aufzusuchen, um dort die Botschaft zu verbreiten, sich dem einen Gott ohne Partner zuzuwenden. Außerhalb Mekkas gab es verschiedene Versammlungsorte, an denen Handel getrieben wurde und die Menschen zusammenkamen. Diese Versammlungsorte nannt man Aswaqul Arb, also die Basare, also Märkte der Araber. In der indo-pakistanischen Kultur nennt man diese Mela, also Jahrmarkt. Auf diese Weise wurde dort ein Jahrmarkt abgehalten. Uqas, Majannah und Majaz waren die Basare der Quraysh und der Araber. Der größte von ihnen war der Basar von Uqas, der 3 Tagesreisen von Mekka entfernt lag. Die Araber verbrachten dort den gesamten Monat Schawal. Danach zogen sie weiter zum Basar von Majannah in Marul Zahran, nur wenige Meilen von Mekka entfernt, und blieben dort bis zum 20. Sulqada. Anschließend zogen sie weiter zum Markt Zul Majaz, 3 Meilen von Arafat entfernt, wo sie bis zu den Tagen des Hajj verweilten. An all diesen Orten pflegte der heilige Prophet zu predigen. Jabir überliefert, dass der heilige Prophet 10 Jahre lang in Mekka blieb. Zur Zeit des Hajj besuchte er die Märkte von Uqas und Majannah, ging zu den Häusern und Aufenthaltsorten der Menschen und verkündigte ihnen seine Botschaft. Er pflegte zu sagen, wer ist es, der mir Schutz gewährt? Wer ist es, der mich unterstützt, damit ich die Botschaft meines Herrn verkünden kann? Für ihn ist das Paradies bestimmt. Also Rabia bin Wahab berichtet, der auch die Zeit der Ignoranz, also Jahiliyyah, miterlebt und später zum Muslim wurde, sagt, ich sah den heiligen Propheten mit einem eigenen Augen auf dem Basar von Zul Majaz. Er sprach zu den Menschen
O ihr Menschen, sprecht, es gibt keinen Gott außer Allah und ihr werdet erfolgreich sein. Der Prophet schritt durch die Gassen des Marktes, während die Leute ihn anbrüllten. Doch ich sah niemanden, der bereit gewesen wäre, seine Worte anzunehmen. Dennoch schwieg der heilige Prophet nicht und wiederholte unermüdlich: O ihr Menschen, sprecht, es gibt keinen Gott außer Allah und ihr werdet erfolgreich sein. Aufgrund der Verbreitung der Botschaft von Tawhid musste er von Freund und Feind gleichermaßen viel Leid ertragen. Trotz dessen, dass er nicht einmal offen beten konnte, verkündigte er weiterhin die Botschaft, weil die Gefahr bestand, dass sie seinen Gottesdienst unterbrechen und stören können und ihn angreifen würden. Auch diejenigen, die den Islam annahmen, wurden Opfer grausamer Verfolgung. So gibt es Überlieferungen bezüglich des Gebets und der Anbetung. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Hazrat Ali oft versteckt vor den Augen der Menschen in einem der Gebetspässe von Mekka beteten. Dies taten sie eine ganze Weile lang. Irgendwann erfuhr Hazrat Abu Talib davon und sah die beiden beten. Er fragte den heiligen Propheten: O mein Neffe, was ist das für eine Religion, die du angenommen hast? Der heilige Prophet antwortete: O mein Onkel, das ist der Glaube des Gottes. Dies ist die Religion Gottes, seiner Engel, seiner Gesandten und unseres Vaters Ibrahim a.s. Gott hat mich mit dieser Religion als Gesandten zu seinen Dienern entsandt. Und du, o mein Onkel, hast das größte Recht darauf, dass ich dich ermahnen und zur Rechtsleitung rufen darf. Und du verdienst es am meisten, diese anzunehmen und mich zu unterstützen. Daraufhin erwiderte Abu Talib: O mein Neffe, ich kann die Religion meiner Vorväter nicht aufgeben. Aber solange ich lebe, soll dir von den Feinden kein Leid geschehen. Ich werde dich in jedem Fall unterstützen. Hazrat Abu Talib fragte auch seinen Sohn Hazrat Ali, welchen Glauben er angenommen habe. Er antwortete: Ich habe an Gott und seinen Gesandten sallam geglaubt. Ich habe bezeugt, was er gebracht hat, und ich bete mit ihm zu Gott. Daraufhin sagte Hazrat Abu Talib: Wahrlich, er ruft dich zu nichts anderem als zum Guten auf. Bleibe also stets an seiner Seite. Er wies seinen Sohn an, weiterhin bei ihm zu bleiben. Wie ich bereits erwähnte, erlitten auch die Gefährten großes Unrecht, weil sie das Tawhid annahmen. Die Quraysh von Mekka setzten auf der einen Seite ihre gesamte Macht und politische List ein, um den heiligen Propheten sallam auf diplomatischen Wege und durch Drohungen auf irgendeine Weise von der Verkündung des Islam abzubringen. Und auf der anderen Seite entfesselten sie gegen diejenigen, die den Islam annahmen, eine derartige Welle der Grausamkeit und Barbarei, dass die Feder nicht die Kraft hat, all die Details niederzuschreiben. All das, was erläutert wurde, ist etwas, was den Menschen in Trauer versenkt. Dennoch ist das, was überliefert wurde, mehr als ausreichend, um jeden Menschen zutiefst zu erschüttern. Als Hazrat Bilal den Glauben an den heiligen Propheten annahm, wurde er auf grausame Weise gequält. Wenn seine Peiniger ihn in Folter besonders brutal vorgingen, rief Hazrat Bilal: Ahad, Ahad, Gott ist einer. Seine Peiniger forderten ihn auf, sagt dasselbe, was wir sagen. Doch Hazrat Bilal antwortete: Meine Zunge ist nicht in der Lage, das auszusprechen, was ihr verlangt. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Bilal, während er gequält wurde und die Polizisten versuchten, ihn auf ihre Seite zu ziehen, stets rief: Allah, Allah. Es wird berichtet, dass die Besitzer von Hazrat Bilal ihn, nachdem er den Islam angenommen hatte, auf dem heißen Boden zwangen, spitze Steine und eine Kuhhaut auf ihn warfen und sagten: Dein Herr ist Lat und Uzza. Doch er erwiderte stets: Ahad, Ahad, Gott ist einer, Gott ist einer. Abu Bakr kam zu seinem Herrn und sagte: Wie lange willst du ihm noch
quälen. Abu Bakr kaufte Hazrat Bilal für 7 Uqayya frei. Ein Uqayya entspricht 40 Dirham, was bedeutet, dass er ihn für 280 Dirham kaufte und dafür befreite. Neben ihm gab es noch viele weitere, wie Hazrat Sumayya, Hazrat Ammar bin Yasser, Hazrat Khabab sowie Dutzende andere Sklaven und freie Männer, Frauen, die wegen ihres Glaubens an das Tawhid zu Zielscheiben der beschämenden und grausamen Folterung der mekkanischen Ungläubigen wurden. Betrachtet man es genauer, so musste der heilige Prophet die allermeisten Qualen und Schmerzen erdulden. Allein der Umstand, dass er, dessen Name Mohammed, also der meistgepriesene, sallallahu alaihi wasallam, war, spöttisch ausgesprochen wurde und man ihn, Gott bewahre, mit einem anderen Namen auch bezeichnete. Man nannte ihn dann immer Musammam, also der meistgetadelte, Gott bewahre. Es war eine tiefe Kränkung. Der wahrhaftigste Mensch dieser Stadt wurde ein Betrüger und Lügner genannt. Jener, der der größte Wohltäter seines Volkes war, wurde als hinterlistig, habgierig und als Betrüger diffamiert. Der seine Jugend, seine Gesundheit und seine Tage und Nächte voll und ganz der Rechtsleitung der Reform und dem Wohl seines Volkes gewidmet hat, wurde als Verrückter, Wahnsinniger und Kranker beschimpft. Manchmal legte man ein Tuch um seinen Hals und zog es so fest, dass er fast erstickte. Man bewarf ihn mit Steinen und schüttete Unrat über ihn. Urwa bin Zubair berichtet: Ich fragte Abdullah bin Amr bin As nach der schlimmsten Behandlung, die die Götzendiener dem heiligen Propheten jemals zufügten. Er sagte: Einmal befand sich der heilige Prophet sallam im Hatim der Kaaba, also betete dort. Das Hatim ist der Bereich direkt neben der Kaaba, umgeben von einer kleinen Mauer. Dort kam Uqba bin Abi Mu'ayt, schlang ein Tuch um den Nacken des heiligen Propheten und würgte ihn mit aller Kraft. Im selben Moment eilte Abu Bakr her und zog an Uqbas Schulter und stieß ihn vom heiligen Propheten ab und rief: Ataktuluna Rajulan an Yakula Rabbi Allah. Wollt ihr einen Mann töten, nur weil er sagt, dass mein Herr Allah ist? Dann sehen wir auch, das wurde auch erwähnt, dass selbst in Kriegen der heilige Prophet sallam für das Tawhid immer und immer standhaft blieb. Die Schlacht von Uhud ist hierzu bekannt, als Abu Sufyan namentlich dem heiligen Propheten, als Abu Bakr und als Umar rief und fragte: Wo sind diese Leute? Dieser heilige Prophet alle an, nicht zu antworten. Denn eine Antwort hätte in jenem Moment aufgrund der geschwächten Lage der Muslime eine Gefahr darstellen können. Daher befahl er zu schweigen. Daraufhin rief Abu Sufyan siegesgewiss: Ruhm sei Hubel. Als er dies sagte, sprach der heilige Prophet sallam, mit eindringlicher Aufforderung: Gibt ihm eine Antwort. Die Gefährten sagten: Was sollen wir ihm antworten? Er sagte: Sprecht, Allah ist am höchsten und am erhabensten. Abu Sufyan rief: Für uns ist Uzza und ihr habt keinen Uzza. Der heilige Prophet befahl: Antwortet ihm. Sie fragten: Was sollen wir ihm sagen? Er antwortete: Sprecht, unser Helfer ist Allah und ihr habt keinen Helfer. Wo es um die Frage des Wesens Allahs und seinem Tawhid in Frage gestellt wurde, kümmerte er sich um keinerlei Gefahr. Dies war das Ehrgefühl für das Tawhid, das ihn dazu veranlasste, die Gefährten anzuhalten: Allahu Ala wa Ajal. Allah ist am höchsten und erhabensten. Ihr lügt, Hubal hat keinen hohen Rang. Allah ist Wahdahu la Sharik, einzig und hat keinen Partner. Er ist der Würdigste und seine Majestät ist die Allerhöchste.
Nun lese ich ein Zitat des verheißenen Messias vor. Es ist wert, es immer wieder gelesen und gehört zu werden. Es zeigt uns den wahren Rang und Status des heiligen Propheten in Bezug auf die Etablierung von Tawhid und dient für uns als Leitfaden, wie wir das richtige Wissen und das tiefe Verständnis dafür erlangen können. Er sagt, insofern staune ich immer wieder darüber, wie erhaben der Rang dieses arabischen Propheten doch ist, dessen Name Mohammed ist. Tausende, Abertausende von Segnungen, Frieden seien auf ihm. Man kann das Ausmaß seines erhabenen Rangs nicht begreifen. Ja, es ist dem Menschen nicht gegeben, den Umfang seiner spirituellen Wirksamkeit einzuschätzen. Es ist bedauerlich, dass einem Rang nicht jene Anerkennung zuteil wurde, wie es hätte sein sollen. Er ist der Held, der die der Welt abhanden gekommenen Tawhid in die Welt zurückgebracht hat. Er liebte Gott bis zum Äußersten. Seine Seele schmolz dahin aus, Mitgefühl für die Menschheit. Also erhob Gott, der das Geheimnis seines Herzens kannte, ihn über alle Propheten und über alle vorherigen und alle späteren und gewährte ihm zu seinen Lebzeiten alles, was er begehrte. Das ist die Schönheit dieser Sache. Er liebte Allah, den Erhabenen, auf die absolut höchste Weise und brachte gleichzeitig das maximale Mitgefühl für die Schöpfung auf, damit sie Allah näher kommen, zu Tawhid standhaft bleiben und ihr dies und jenseits richten. Der Vers im Messias führt weiter. Er ist es, der die Urquelle jeder Gnade ist und jeder, der eine Überlegenheit beansprucht, ohne seine Gnade anzuerkennen, ist kein Mensch, sondern die Brust Satans, da ihm, dem heiligen Propheten sallam, der Schlüssel zu jeder Erhabenheit und die Schatzkammer jeglicher Erkenntnis gewährt wurde. Derjenige, der nicht durch ihn empfängt, ist auf ewig beraubt. Ich bin nichts und besitze nichts. Was bin ich und was bin ich wert? Ich wäre undankbar, würde ich nicht gestehen, dass ich durch eben diesen Propheten den wahren Tawhid gefunden habe. Ich habe die Erkenntnis des lebendigen Gottes durch eben diesen vollkommenen Propheten und durch sein Licht gewonnen. Die Ehre des Zwiegesprächs und der Verbindung mit Gott, durch die ich seines Antlitzes gewahr werde, ist mir durch eben denjenigen Propheten, großen Propheten gewährt worden. Die Strahlen dieser Sonne des Frühlings fallen wie Sonnenschein auf mich und ich bin nur so lange erleuchtet, wie ich ihr zugewandt bin. Um also zu Allah zu erreichen und wahren Tawhid zu erkennen, ist der heilige Prophet heute das einzige Mittel. Der verheißene Messias sagt weiter, diejenigen, die an der falschen Vorstellung festhalten, dass jemand, der nicht an den heiligen Propheten glaubt oder abtrünniger wird, trotzdem Erlösung erlangen wird, kann durch seinen Unglauben oder seinen Abfall vom Glauben keinen Schaden erlangen. Der sich für gewiss den wahren Bedeutung von Tawhid nicht im Klaren, der bloße Glaube, dass er einer ist, reicht nicht aus für die Erlösung. Vielmehr hängt die Erlösung von zwei Dingen ab. Zum ersten, die vollkommene Überzeugung vom Wesen und der Einheit Gottes des Allmächtigen. Und zweitens, eine vollkommene Liebe zum glorreichen Gott sollte so sehr das Herz durchdrungen haben, dass als Folge ihres Einflusses und ihrer Wirkmächtigkeit der Gehorsam gegenüber dem allmächtigen Gott wahrhaftig zur Freude wird, ohne die es zu leben er nicht in der Lage ist. Solch eine überwältigende Liebe muss vorhanden sein. Das ist das wahre Tawhid. Und diese kann niemals erreicht werden ohne die Folgung des Meisters, seinem heiligen Propheten sallam. Und warum kann sie es nicht erreicht werden? Die Antwort ist, dass das Wesen Gottes transzendent ist, jenseits des Unsichtbaren, verborgen, äußerst rein. Die Verstandeskräfte des Menschen können ihn alleine nicht entdecken. Kein rationales Argument kann einen eindeutigen Beweis für seine Existenz darstellen. Denn Reichweite und Zugang der Vernunft sind darauf beschränkt, dass durch das Resonieren über die geschaffenen Wesen im Universum die Notwendigkeit eines Schöpfers erkannt wird. Die Notwendigkeit seiner Existenz anzuerkennen, ist jedoch eine Sache, eine völlig andere auf die Stufe des Ainul Yaqin, also Gewissheit durch das Sehen.
zu gelangen, um zu erkennen, dass Gott, dessen Existenz anerkannt wurde, tatsächlich existiert. Also es reicht nicht aus, einfach zu sagen, dass es einen Schöpfer geben muss, wer er ist und dass er der lebendige Gott ist. Wenn man das erfahren möchte, dann muss man sich mit dem heiligen Propheten zusammen verbinden. Dann wird man das Wissen dazu erlangen. Er sagt weiter, da die Methodik der Vernunft indes unvollkommen, unvollständig und zweifelhaft ist, können nicht einmal die Philosophen allein durch die Vernunft Gott erkennen. Eher noch werden die meisten Menschen, die Gott allein durch den Gebrauch der Vernunft zu bestimmen versuchen, letztlich zu Atheisten. Ihre Betrachtungen über die erschaffenen Dinge auf der Erde und im Himmel können ihnen überhaupt nichts nützen. Das Wesen, genau das beobachten wir auch heute. Viele gebildete Menschen, den Muslimen, werden zu Atheisten und leugnen die Existenz Gottes, da sie es einfach nicht begreifen. Sie haben sich nicht mit dem heiligen Propheten verbunden, um über seine Lehren nachzudenken. Der Vers-Messias sagt weiter, sie verspotten und verhöhnen die Auserwählten Gottes und behaupten, es gibt tausende von Dingen auf der ganzen Welt, deren Existenz wir nicht als nützlich befinden. Ja, unsere Forschungen über dieselben weisen nicht auf eine Schöpferkraft hin, welche die Existenz eines Schöpfers beweisen würde. Im Gegenteil, die Existenz dieser Dinge ist völlig sinnlos und nutzlos. Sie argumentieren, es gebe keinen Schöpfer, da nicht alles einen offenkundigen Zweck hat. Weil sie den Nutzen nicht begreifen, ziehen sie solche Schlüsse. Er sagt weiter, es ist bedauerlich, dass solche unwissenden Menschen nicht begreifen, dass der Mangel an Wissen über eine Sache nicht bedeutet, dass sie nicht existiert. Es gibt heutzutage Hunderttausende von Menschen auf der Welt, die sich als kundige Intellektuelle und Philosophen verstehen, doch nachdrücklich die Existenz des allmächtigen Gottes leugnen. Offenkundig ist, hätten sie ein überzeugendes, rationales Argument gefunden, sie hätten die Existenz des allmächtigen Gottes nicht geleugnet. Noch hätten sie die Existenz Gottes, des Allmächtigen, mit äußerster Schamlosigkeit, Verachtung und Spott abgelehnt. Das heißt, dann wären sie mundtot. Wären sie durch ein unwiderlegbares, rationales Argument für die Existenz des glorreichen Schöpfers eines Besseren belehrt worden. Insofern kann niemand vom Sturm der Zweifel befreit werden, wenn er an Bord der Arche der Philosophen ist. Vielmehr würde er sicherlich ertrinken und für immer das Exil des reinen Tawhid beraubt bleiben. Denkt nur nach, wie falsch und verdorben die Vorstellung ist, dass ohne den heiligen Propheten Tawhid und die Erlösung erlangt werden kann. O Unwissende, wie kann der Glaube an seinen Tawhid existieren, wenn es keine vollkommene Gewissheit über die Existenz Gottes gibt? Seid darum sicher, dass der Glaube an die Einheit Gottes nur durch einen Propheten erlangt werden kann. Ganz so, wie unser heiliger Prophet die Atheisten und Anhänger falscher Religion Arabiens von der Existenz Gottes dadurch überzeugte, dass er ihnen tausende von himmlischen Zeichen zeigte. Bis heute zeigen die wahren, vollkommenen Anhänger des heiligen Propheten den Atheisten diese Zeichen. Auch heute präsentieren wir diese Zeichen. Es ist wahr, solange ein Mensch nicht die lebendigen Kräfte des lebendigen Gottes wahrnimmt, weicht weder Satan von seinem Herzen noch dringt der wahre Tawhid in sein Herz ein. Noch kann er mit Gewissheit von der Existenz Gottes überzeugt sein. Und dieser reine und vollkommene Tawhid kann nur durch den heiligen Propheten erlangt werden. Dies ist also der wahre Tawhid, nach dem wir streben müssen und auf dessen Suche wir uns begeben sollten. Wir müssen alles daran setzen, unseren Glauben auf ein Niveau zu heben, auf dem wir für jedes Opfer bereit sind. Wir müssen eine wahre Liebe zum heiligen Propheten zusammen in uns entfachen. In diesem Zeitalter hat Allah den wahrhaften Diener des heiligen Propheten gesandt, um das Werk der Etablierung von Tawhid fortzuführen. Für diesen Zweck haben wir sein Bett abgelegt. Deshalb müssen wir uns mit voller Kraft bemühen, dieser Verantwortung gerecht zu werden. Und dafür müssen wir auch beten. Besonders in den verbleibenden Tagen des Ramadan sollten wir beten, dass wir bei der Etablierung von Tawhid und durch unser Ehrgefühl dafür an vorderster Front stehen. Möge Allah
dazu befähigen und unsere Schwächen beseitigen. Beten Sie auch für die muslimische Umma. Wie ich bereits letzten Freitag betonte, mögen sie den wahren Tawhid verstehen und danach handeln. Nur darin liegt ihr Fortbestehen. Nur so können sie sich vor den hinterlistigen Intrigen der Feinde schützen. Möge Allah sie dazu befähigen. Nach dem Gebet werde ich ein Totengebet leiten von Zikrullah Tayyib Ayub Sahib Murabi Silsila. Er ist vergangene Tage im Alter von 80 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Durch die Gnade Allahs war er Musi gewesen. Er war aus Nigeria. 1965 nahm er die Ahmadiyyat durch einen Traum an. 1966 trat er in das Missionary Training College in Ghana ein. Nachdem er trotz seiner Grundausbildung abgeschlossen hatte, kehrte er 1969 nach Nigeria zurück. Nach einem Jahr Dienstzeit wurde er 1970 an der Jamia Ahmadiyya Rabwa zugelassen, um den Scheid-Abschluss zu erwerben. 1977 legte er auch die Prüfung zum Mauli Fazl ab. 1979 erlangte er Scheid-Abschluss und kehrte dann nach Nigeria zurück und begann dort seinen Dienst bis zu seinem Tod. Er hat rund 47 Jahre lang gedient. Er wurde an verschiedenen Orten in Nigeria zum Dienst gerufen, diente zudem in Nigeria als Naib Amir. Er besaß auch einen postgraduierten Abschluss in Journalismus, weshalb er auch in diesem Bereich sehr aktiv war. Er war ebenfalls der Direktor der Jamiatul Mubashir Nigeria. Zunächst war er stellvertretend, dann 3 bis 4 Jahre lang als Direktor. Er war ein hervorragender Sportler, hatte eine große Leidenschaft für den Sport, ließ diesen jedoch niemals zum Hindernis für seine Gebete werden. War ein sehr guter Autor, ein Sprachexperte und Dichter. Hinterblieben zählen neben seiner Ehefrau 3 Söhne und 5 Töchter. Sein jüngster Sohn Abdul Mujib Saab dient derzeit in Nigeria als Muballigh der Gemeinde und ist darüber hinaus Koordinator von Review of Religions in Nigeria. Er hat sein Leben in den Dienst der Religion gestellt. Shadi in Charge Tahir Adnan Saib berichtet, dass der Verstorbene ein äußerst frommer, gehorsamer Mensch war, der jederzeit bereit war, der Jamaat zu dienen. Er erzählt, ich hatte über 20 Jahre lang die Möglichkeit, ihn aus nächster Nähe zu beobachten. In dieser Zeit durfte ich viele Beispiele seines edlen Charakters, seiner Bescheidenheit und seiner Demut sowie seiner außergewöhnlichen Treue und Liebe zum Khilafat und dem System der Jamaat bezeugen. Er sagt weiter, als ich zum Mission in Charge wurde, war er älter als ich, doch er gehorchte meinen Anweisungen mit vollkommener Treue, Verantwortungsbewusstsein und absolutem Gehorsam und handelte auch danach. Genauso berichtet Yusuf Khalid Murabi Silsila, dass er als Direktor außerordentlichen Wert auf die moralische Erziehung der Studenten legte. Er förderte in ihnen das Verantwortungsbewusstsein, er mahnte sie stets, bei keiner Aufgabe Entschuldigungen vorzubringen. Auf die sofortige Umsetzung der Anweisungen des Khalifen der Zeit legte er besonderen Nachdruck. Zur praktischen Erziehung schickte er die Studenten auch auf Tabligh-Reisen. Bei jeder Aufgabe ging er stets mit seinem eigenen Beispiel voran, was einen tiefen Eindruck im Leben der Studenten hinterließ. Auch ich selbst habe ihn gesehen, sagte Sur. Er war ein zutiefst aufrichtiger und loyaler Mensch und voller Bescheidenheit. Möge Allah ihm mit Vergebung, Barmherzigkeit begegnen und seine Ränge erhöhen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر